Das ist der Emax Tinyhaft 2 Freestyle Quad, die verbesserte Version mit einer besseren Runcam Nano 2 Kamera. Zwei Sätze von 2,5 Zoll Propeller liegen bei, mit Schrauben und ein paar Ersatzteile. Ein 6-fach USB-Ladegerät für die 1S-Akkus, zwei 1S-Akkus mit 450 mAh und ein Emax-Sticker mit den Infos zu der Homepage. Dort findet man die Dokumentation in Englisch. Die Propeller werden einfach aufgesteckt und sitzen auf den Motoren richtig fest, sodass die beiliegenden Schrauben nicht benötigt werden. Der Emax wiegt 54 Gramm und mit dem Akku knapp 80 Gramm. Die Akkus werden zusammen oben mit dem Klettband festgehalten und halten so gut. Hinten ist die Empfangsantenne, die zu lose ist. Mit einer Zahnseide kann man die Antenne an einem Abstandshalter festmachen, sodass diese nicht in die Propeller gerät. Die Kabel von den Motoren sind etwas locker. Hier sollte man die Kabelbinder zum Motorrumpf verschieben. So sind die Kabel besser vor dem Propeller geschützt. Den FrSky-Empfänger kann man wunderbar mit der Radiomaster Funke binden, in der ein Multiprotokoll-Modul steckt. Ich nehme direkt mehrere 1S-Akkus mit. Die Taranis Airline 500 mAh 1S-Akkus sind besonders gut und leicht. Geflogen wird der Emax mit der Radiomaster TX16S und der Fatshark HDO2 Brille. Hier sieht man die gute Runcam Nano 2 Kamera, 7000 kV 1103 Motoren mit den 2,5 Zoll Propellern, die richtig robust sind. Die zwei Akkus reichen für ca. 4 bis 5 Minuten Flugzeit aus. Der Carbonrahmen ist 2 mm dick und robust genug für so ein Leichtgewicht. Der Emax Quad fliegt richtig super, ist perfekt eingestellt. Ich musste nur den Quad mit der Radiomaster Funke binden und alles ist perfekt eingestellt. Ich habe den Quad nicht mal am PC angeschlossen. Das finde ich super. Sogar die Schalter waren alle voreingestellt, auch ein Schalter für Motorpiepsen. Ich musste die Schalter nur auf der Funke einrichten. Das ist das FPV-Video der Runcam Nano 2 Kamera. Das Bild ist gut. Wie man sieht, ist der Emax Freestyle so richtig schnell unterwegs. Das Videobild ist sauber und es gelingen alle Manöver. Das finde ich super von Emax, dass die den Quad immer so gut einstellen, sodass man sofort Spaß am Fliegen hat. Der kleine Emax fliegt wie ein großer 5 Zoll Quad. Bei den Loopings geht die Akkuspannung so ziemlich runter, was bestimmt an dem Stromstecker liegt. Würde man hier einen XT30-Stecker mit 2S-Akku nutzen, so würde die Spannung beim Vollgas nicht so abfallen. Aber egal, so kann ich ja meine alten 1S-Akkus zum Fliegen nutzen. Mit der Runcam Nano 2 Kamera finde ich den Tinyhaft 2 deutlich besser als die Vorgängervariante, die Version 1, wo eine schlechtere, kleinere Kamera verwendet wurde. Das FPV-Bild ist stabil, dank der gut ausgerichteten Antenne und das hier bei nur 25 mW eingestellt. In einer Entfernung von ca. 100 Meter an den Bäumen meldet sich schon die Radiomaster Funke, dass der Empfängersignal schlecht ist. Hier könnte man sogar einen anderen Empfänger einbauen, wenn es sein muss. Aber ich finde so alles perfekt. Schließlich möchte ich in der Nähe fliegen üben und das reicht hier vollkommen aus. Ein super Einsteigerquad. Mit der Radiomaster TX16S, guten Funke, hat man hier die beste Ausrüstung, nicht nur für Einsteiger. Dazu noch eine FPV-Brille wie die Ishin EV800DM, dann garantiere ich, dass ihr hier den besten Freestyle FPV-Piloten-Einstieg bekommt. Und dafür braucht ihr nicht mal Betaflight zu können und am PC zu starten. Viel Spaß beim Fliegen!